Ich bin zu einer Party gegangen und habe mich daran erinnert, was du mir gesagt hast. Du hast mich darum gebeten, ich solle keinen Alkohol trinken, wenn ich noch Auto fahre. Ich habe mich daran gehalten, denn alle deine Ratschläge waren immer gut. Ich wusste, ich komme sicher nach Hause. Nie hätte ich mir vorstellen können, was mich erwartete, Mama. Jetzt liege ich auf der Straße und höre einen Polizisten sagen, der junge Mann, der diesen Unfall provoziert hatte, war angetrunken. Mama, seine Stimme klingt so weit weg. Mein Blut ist überall vergossen und ich versuche mit all meinen Kräften nicht zu weinen. Ich kann die Ärzte hören, wie sie sagen, dieses Mädchen wird sterben. Der junge Mann hatte entschieden, angetrunken noch Auto zu fahren und jetzt muss ich sterben. Warum machen die Menschen das, Mama? Mama, alles tut weh. Sag meiner Schwester, sie soll nicht weinen, ja? Sag Papa, er soll stark sein. Und wenn ich im Himmel bin, werde ich über euch alle wachen. Jemand hätte dem jungen Mann sagen sollen, dass man betrunken kein Auto fährt. Mein Atem wird immer schwächer, Mama. Es würde mir gefallen, Mama. Du könntest mich umarmen, während ich hier liege und sterbe. Ich wünschte, ich könnte dir noch so vieles sagen, Mama. Deshalb, ich liebe dich und leb wohl.